Sonne, Sonne des Heiligen Geistes, Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen an. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Nachlass der Sünden, Auferstehung des Fleisches und das ewige Leben, Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen, für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit. Deines über alles geliebten Sohnes. Unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, ich opfere dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, ich opfere dir auf Ich opfere dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, wir opfere dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Heiliger Gott Heiliger, starker Gott Ewiger Vater, wir opfern dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, wir opfern dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Heiliger Gott Heiliger, starker Gott Heiliger, unsterblicher Gott Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Heiliger Gott Heiliger, starker Gott Heiliger, unsterblicher Gott Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Heiliger Gott Heiliger, starker Gott Heiliger, unsterblicher Gott Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Jesus, ich vertraue dir Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu Als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt Jesus, ich vertraue dich Jesus, ich vertraue dich Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Vater, unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünder Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen Den Erschaffer von Himmel und Erde Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn Unseren Herrn Der empfangen ist vom Heiligen Geist Geboren durch die Jungfrau Maria Gelitten unter Pontius Pilatus Gekreuzigt, gestorben und begraben Er noch gestiegen in das Reich der Halle Am dritten Tag auferstanden von den Toten Aufgefahren in den Händen Er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten Ich glaube an den Heiligen Geist Die heilige katholische Kirche Gemeinschaft der Heiligen Nachlass der Sünden Auferstehung des Fleisches Und das ewige Leben Amen Ewiger Vater, wir opfern dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Heiliger Gott Heiliger, starker Gott Heiliger, unsterblicher Gott Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden Ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen, für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen. Für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue dir Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt Jesus, ich vertraue auf dich Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen Den Erschaffer von Himmel und Erde Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn Unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen Den Erschaffer von Himmel und Erde Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn Unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist Geboren durch die Jungfrau Maria Gelitten unter Pontius Pilatus Gekreuzigt, gestorben und begraben Inabgestiegen in das Reich der Hölle Am dritten Tag auferstanden von den Toten Er sitzt zurecht in Gottes, des Allmächtigen Vaters Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten Ich glaube an den Heiligen Geist Die heilige katholische Kirche Gemeinschaft der Heiligen Nachlass der Sünden Auferstehung des Fleisches Und das ewige Leben Amen Ewiger Vater, wir opfern dir auf Den Leib und das Blut Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden Und die Sünden der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden, Herr, berbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, berbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, Herr, berbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, berbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, ab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leid in der Welt Aber baume mit uns und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leid in der Welt